So, heute habe ich eine Regenleitung gehabt. Hat sehr stark rausgedrückt. Und so wie ihr seht, der war bis daher komplett drin. Hier ganzes Rohr war voll. Hier sieht man schon, richtig verfahren. Der zweite war auch bis daher drin in das Rohr. Sieb war komplett voll. Und natürlich die ganze Deckel mit Verschluss war drin. Hier war alles voll. Das habe ich jetzt frei gemacht. Wasser fließt jetzt ab. Jetzt habe ich noch zweite. So, der zweite ist schon mal zerlegt. Hier war er schon mal einmal letztes Jahr. Und hier habe ich festgestellt, dass die haben kein Gitter. Und bis jetzt immer noch kein Gitter eingebaut. Jetzt liegt das ganze Laub hier unten. Normalerweise mit 2 Handgriffen ist Verstopfung weg, aber ja, die rufen erstmal an. Okay, der zweite war ja einfach und Verstopfung ist schon mal beseitigt. Das Problem war, der sitzt ja ordentlich tief drin und wir schauen mal, wie das Wasser abläuft. Ist perfekt. Also hier gehört der Fanggitter rein und dann ist wieder gut. Ja, jetzt geht es mal weiter. Ich habe mal Toilette verstopft im Erdgeschoss. Schauen wir, was da alles los ist. Ob da jetzt wirklich ein Rückstau ist oder nicht. Das erste, was mir aufgefallen ist, ist die WC sehr stark abgelagert. Ja. Hier im Anfangsbereich. Und jetzt haben wir abgebaut. Hier steht er schon. Wir schauen gleich, was alles drin ist. Und selber Kloschüssel sieht jetzt 20 Jahre alt, oder? Über 20, mindestens. Guck mal das Berg an. Also wo wir eingezogen waren, da war sie schon. 3 cm Ablagerung. Abfluss ist über 50% in die 100er Leitung zu. Und weiter vorne ist auch alles zu. Also Kloschüssel gehört ausgetauscht und hier schauen wir mal, was da los ist. Jetzt wollen wir mal die Stütze, glaube ich, raus. Oh je. Oh je. Oh je. Gemeingefährlich. Da ist eine richtige Platte drin. Da ist eine richtige Platte drin. Schauen wir mal. Kalk, ne? Alles drum und dran. Kalk, Korinstein, alles was da reinkommt. Jawohl, jetzt. Oh je. Jetzt ist die hier außen. Jetzt schauen wir mal. So sieht es. Oh je. Wegen Licht sieht man das jetzt nicht so gut aus. Aber das war jetzt die Platte. Weil unsere Wohnung ist, glaube so sieht das jetzt aus. Im Haus. Und hier machen wir jetzt eine Kamerabefahrung. Also hier im Anschluss sieht man eine kleine Platte, circa 2 cm. Und da sieht sie schon mal schlimmer aus. Okay. Also wirklich nur Anschlussbereich war verstopft. Und hier kommen wir mal schon zur Fallleitung. Also Wasserrauschen, ich höre schon, aber ich komme nicht um Bogen. Jetzt ist keine weitere Sicht. Zweiter Versuch. Ah ja, hier sieht man, dass da Wasser abfließt, also das heißt, weitere Leitung ist frei. Das Waschbecken hat funktioniert, Genau, oder? das Waschbecken hat funktioniert, deswegen habe ich das alte. Jetzt bin ich doch weitergekommen, lasse ich jetzt weitere Video ausblenden und in der Zeit schaue ich, dass ich da jetzt dieses Stück, das große noch weghau. Hier muss die Sanitärfirma dann sowieso neue Gummidichtung einbauen, neue Toilette. Das innenliegende Gummidichtung habe ich. Die baue ich jetzt hier rein und dann ist gut. Für mich ist dann Feierabend auf diese Baustelle. Und schauen wir mal, ob der jetzt so einfach weggeht.
Hier kann der Fluss ist frei mit Kette auch arbeiten, aber das war jetzt nur dieses Stück, das große, weil hier kommt schon Gusseisen, weil das war jetzt wirklich nur in diesem Bereich. Gut, das nehmen wir jetzt alles raus, ein bisschen sauber machen und weiter. So, weiter geht's mit meinem Tagesablauf. Jetzt bin ich irgendwo im Bahnhof und ja, wegen Kamerabefahrung, aber bei Kamerabefahrung festgestellt, dass nichts mehr geht. Hier habe ich geschaut, angeblich dieses Rohr sollte unsere sein. Hier sammelt sich das Wasser und pumpt langsam in diesem Bereich. Da haben wir einen zweiten Schacht gefunden. Bei zweiter Spirale komme ich nicht mehr weiter, jetzt fahre ich gerade raus. Erste Spirale ist hier außen und die zweite, da vorne sieht man schon langsam Wurzel. Jetzt schauen wir mal, was alles rauskommt. Jetzt bin ich deutlich mal weiter gekommen, schon fast zweite Spirale drin und man sieht, dass da jetzt Wasser abfließt. Ich habe die ganze Zeit einen großen Widerstand und ich glaube, da kommt da noch eine zweite Ladung mit Wurzel. Unten ist es jetzt so 200er Rohr, sehr viel Erde und Lehm. Da habe ich ein bisschen was rausgezogen, aber jetzt fließt das Wasser viel besser. Jetzt schauen wir mal, wie, wenn wir die Spirale raus tun, wie das alles aussieht. Hightech pur. Hightech pur. Also die Spirale, die blockiert sich bei zweite beim Reinfahren. Ich habe mich entschieden zum Rausfahren, aber die dreht sich nicht mal. Also es geht nicht mehr nach vorne und nicht mehr zurück. Ah ja, jetzt kommen die. Jetzt kommen die ersten. Schauen wir mal. Ja. Das sieht man mal. Das sieht man das. Himmel. Okay. Das ist Wurzel. Vor den blöden Touren. So, das ist die erste Ladung, was wir da rausgezogen haben. Und es geht mal weiter. Schauen wir mal, was da alles noch rauskommt. Wasser fließt immer noch nicht ab. Okay, wir befinden uns jetzt auf der anderen Seite von kompletten zwei Gebäuden. Hier ist die Straße. Da vorne, hinter diesem Häuschen, bin ich irgendwo. Und wir haben auch einen zweiten Schacht gehabt hier. Der ist hier aber sehr klein. Autsch. Und da war alles leer. Unten liegen Kieselsteine, Fliesen und so weiter. Jetzt steigt hier langsam Wasser. Aber jetzt hat sich schon langsam gesunken, glaube ich. Also, ich bin jetzt ungefähr in dem Bereich mit meinem Werkzeug. Und hier habe ich versucht irgendwie was zu machen, aber hat es nicht funktioniert. Sehe ich kein Rohr. Jetzt fahre ich noch ein Stück weiter. Vorne sinkt das Wasser, hier steigt bis zu bestimmten Pegel und dann sinkt. Schauen wir mal, wie es weitergeht. Ha. Freund. Die zweite Ladung ist ja unterwegs. Mal schauen, ob ich da noch was habe. Hier läuft ja die ganze Zeit Wasser. Auf jeden Fall ist viel besser abgelaufen als davor. Ich habe es sehr klein erzählt. Jetzt kommt hier nichts mehr. Ah ja, doch. Oh ja. Schau mal das an. Also, das ist jetzt Wurzel. Und die habe ich jetzt rausgezogen. Perfetto. Jetzt, ich glaube, jetzt wird er besser wegfließen. So, Mission Wurzel abgeschlossen. Kaffeetasse ist leer. Das ist jetzt die letzte Ladung. Hier sieht man, die sind ja ungefähr schon Zentimeter dick.
Hier fließt das Wasser schon mal viel besser. Da vorne kurz vorm Schacht ist eventuell zusammengebrochen, da Werkzeug fährt sich komplett fest. Aber Wasser kommt vorne bis zu bestimmten Pegel und dann läuft es weg. Also Werkzeug wegräumen und dann ab zum nächsten. Passt. Folgende Problem habe ich jetzt. Ihr hört, hier in dem Bereich ist Anschlussleitung verstopft. Da sieht man, dass da immer wieder voll steckt. Habe einmal mit Pumpe versucht, funktioniert nicht. Jetzt baue ich den jetzt ab. Werkzeug habe ich alles da. Und dann schauen wir mal, wie das aussieht danach, wenn ich Verstopfung beseitigt habe. Aber zuerst muss man den Sensor trennen. Sonst habe ich hier eine Überschwemmung. So sieht das jetzt aus. Blindeckel habe ich jetzt runter gemacht. Und das müssen wir einmal trennen, damit da kein Wasser mehr kommt. Also wenn Wasser läuft und man trennt das ab, dann läuft das Wasser ohne Ende. Ja, mal schauen, was alles drin ist. Jetzt hört sich gut an. Nein, nein. Alles gut. Doch, doch, jetzt ist frei. Ah, okay. Jetzt ist überall Wasser abgelaufen, Okay, sogar der Waschtisch. Perfekt. Verstopfung. Ist fast fertig. Jetzt muss ich bloß mal rausfahren. Und dann habe ich Abfluss komplett frei. So. Jetzt sollte das Blubbern auch weggehen und natürlich die 3, also die 4 müssen ablaufen. Mal den Waschtisch. Der läuft ja perfekt. Der läuft hier rein, nach links, trifft sich mit den Toiletten und ist fertig. Jetzt habe ich mich doch entschieden für ein neues Siphon, weil der alte ist in diesem Bereich sehr stark abgelagert, ein bisschen ausgeklopft, aber das funktioniert nicht. Baue ich jetzt den rein, aber erstmal ein Funktionstest. Läuft, vorne kommt Rauschen, hier zieht er ordentlich rein, perfekt. Frei. Also ich muss jetzt bloß zusammenbauen. Danke für Zuschauen. Willkommen, Verstopfung am Sonntag. So, jetzt habe ich noch Dienst. Schlechte Wetter, es regnet die ganze Zeit. Ich habe jetzt 2 Pumpen vorsichtshalber mitgenommen, weil der Keller steht voll. Mit was steht er voll? Mit Scheiße oder mit Wasser, weiß ich noch nicht. Aber das werden wir gleich sehen, bleibt dabei. Da habe ich für normale Wasser und das ist also für Schmutzwasserpumpe und das kläre ich jetzt. Und so ein Kackwetter haben wir heute leider und ich hoffe, dass da jetzt meine Leitung hängt nicht mit Regen zusammen noch. Also es gibt auch Leitungen, die mit Regen und mit Schmutzwasser zusammenhängen. Dann drückt jetzt noch mal ordentlich raus. Also ich fahre jetzt los. Also das ist ja jetzt doch nicht so tragisch. Hier drückt es aus der Fliesen irgendwo raus im Moment. Aber das ist alles, glaube ich, von hier rausgekommen. Hier hat es rausgedrückt. Hier haben wir jetzt ein bisschen Laub. Und da sieht man, dass es minimal nachsinkt. Sobald die Toilette gespült, drückt es hier die ganze Zeug raus. Tja. Draußen nicht passende Wetter. Ich habe meine Regenjacke schon dran. Eingeparkt bin ich auch so ganz knapp und ganz minimal reingefahren. Ich hole jetzt meine Spirale, weil Schacht habe ich jetzt keinen in diesem Gebiet. Pumpe werde ich auch nicht mehr brauchen, aber meine Spirale und Maschine werde ich jetzt alles brauchen.
Und dann schauen wir mal, wie weit liegt der Verstopfung. Also von Bodengully bis zur Straße sind ungefähr um die 20 Meter. Na gut, das kommt rein. Ah ja, passt. Alter, jetzt drückt sie raus. Und da sind ja, weißt du was das ist? Das sind ja feuchte Tücher. Ja, es kommt ja ordentlich mal raus. Wenn Sie Toilette drücken, dann drückt sie ja gleich raus. Gut, räumen wir jetzt den ganzen Laub da rein. Davon haben Sie einen Schlauch, oder? Habe ich gesehen. Ja, Dann kann man danach später Ist das Spirale hier? runterspritzen. Ja, Okay. das ist mit Spirale. Ja. Schauen wir mal, was mich alles erwartet. Da habe ich schon gleich erst Widerstand. Zieht sich der selber rein, oder? Ja, Okay. okay. Schauen wir nach dem Waschbecken. Mal schauen, ob die zweite Spirale reicht oder nicht. Langsam steigt, weil Waschtisch läuft. Ja. Aber es kann gut sein, wenn das jetzt oben neben dem Auto ist, der große Baum, dass da auch Wurzeln drin sind. In der Leitung. Ja, sehr oft. Und wenn Sie schon feuchte Tücher reinschmeißen, die kommen auch nicht durch die Wurzeln. Okay. Langsam steigt, muss man Gas geben und es regnet momentan. Okay. Wenn er jetzt nicht so ausgeschaut hätte, hätte ich gesagt, kann auch bis morgen vielleicht warten, aber ich hatte jetzt Schiss mit dem Regen auch, oder wie viel Ja, wenn es stark regnet, dann kommt es gerade raus. Aber das kriegen wir schon heute hin. Aber irgendwie gibt er noch nicht nach. So langsam werden wir gleich Stiefel brauchen. Der Regen hat so auch angefangen besser mehr. Die Leitung ist komplett voll, so der aussieht. Ja, die Spirale hat immer so einen Widerstand. Ah, jetzt stehen wir. So, jetzt. Jetzt. Und schon wieder mal eine Verstopfung besiegt im Notdienst. Die Rohrreiniger. Jetzt läuft es ab. Die können wieder mal ordentlich mal Toilette spülen. Und ich nehme den Schlauch von oben und spüle das Dreck ein bisschen ab. Und dann schauen wir mal, wie das aussieht. So, jetzt schauen wir mal, dass wir das Dreck mal raus tun. Aha. Da ist der Fanggitter drin. Der ist auch voll. Der ist auch voll. Ja, der ist er. Da sind ja Würmer, alles drin. Okay. Ja, passt. Ungefähr. So. Mein Nahrungsmittel ist schon mal da. Hier habe ich schon mal sauber gemacht, gerade mal Spirale rausgefahren. Es waren keine feuchte Tücher, keine Wurzel, gar nichts. Die Spirale war picobello sauber. Jetzt kommt eine Kamerabefahrung und wir schauen mal, ob da vorne da bei meinem Fahrzeug irgendwo ein Schacht gibt. Ja. Das ist jetzt kein Regen, das ist mein Schweiß. Ich habe noch geschwitzt. Aber jetzt werden wir gleich sehen.
Sie können auch gleich mitschauen. Ja, bin ich neugierig. Der Verstopfungsbeseitigung. Das schneide ich raus. Ja. So, jetzt schauen wir mal die Leitung an, wie das aussieht nach der Verstopfungsbeseitigung. Und ja, warum war überhaupt verstopft, wie die Leitung. Hier haben wir schon mal leichte Ablagerung mit stehendem Wasser. Da ist das Rohr ca. 3 cm unter Wasser. Und da unten ist jetzt lose Ablagerung. Jetzt, wenn Sie Toilette spülen, dann kommt es von hier, von links, ne? Die Toilette eventuell. Da ist auch abgelagert. Alles unterhalb. Aber hier sieht man an die Verfärbung, dass da war immer Rohr voll. Und da ist schon mal harte Ablagerung. Das heißt, in diesem Bereich, also jeder Toilettegang bremst halt das ganze Toilettenpapier ab und irgendwann sammelt sich, nächster Toilettegang kommt das Wasser oben drüber, Toilettenpapier bleibt hängen. Okay, das sieht schon mal besser. Hier war alles dicht, hier war alles verstopft. Ah ja, hier kommt nochmal ein Abzweig und diese Leitung war frei. So wie aussieht. Ist das schon die Straße? Nee, wir sind gerade beim 11 Meter. Ja. Und da haben sie Schacht. Bei 13 Meter oben ist ausgeschnitten, sehen Sie? Hier oben ist ein Ausschnitt. Das müsste dann geradeaus vorgehen, oder wie? Na, der ist hier gerade gegangen, dann ist er nach rechts abgebogen und dann nach links. Sollte irgendwo beim Eingang vom Haus in diese Da, wo ich Richtung. ihn gezeigt hatte, kommt das hin? Ja, da muss man halt aufgraben. Dann schauen wir trotzdem mal die Leitung an. Da ist überall stehende Wasser, Ablagerungen. Aber diese weiße Luftbläschen, sehen Sie, was fliegt? Ja. Das ist ja so Wasserluftbläschen. Das ist, heißt das Abfluss jetzt momentan frei. Das ist durch Luftzirkulation. Das sind die Wasserbläschen. Ne? Okay. Aber ist an sich frei, oder wie? Also, Abfluss ist frei. Wir sind jetzt vom Schacht Richtung Straße. da steht jetzt Wasser drin, oder wie? Nein, nein, Ach so. das Rohr ist komplett frei. Ach so. Die Verstopfung ist beseitigt. Ich dachte, da wäre Wasser drin. Da haben sie beschädigte Muffe, aber das ist schon eher beim Garten irgendwo. Okay, jetzt geht meine Kamera alle aus. Aber gut, ich habe jetzt eine Ersatzkamera. Sie hat ja bloß 23 Meter. Genau. Und da geht schon mal richtig steil nach unten Richtung Kanal. Jetzt ist Kamera alle aus. Verstopfung ist beseitigt. Sehr schön. Passt, oder? Jetzt ist die Baustelle fertig. Es fällt jetzt nur einmal diesen Bereich sauber machen mit dem Nasssauger. Es ist zwar jetzt nicht viel hier, das denke ich einfach Kunde und sage, das passt schon. Weil da braucht jetzt keine Stunde oder sowas. Die 10 Minuten, die spielen jetzt keine Rolle. Aber ich habe mich eingestellt auf viel größere Zeug. Und der Nasssauger ist einfach perfekt.